Schönen Abend noch an euch allen. So. Das macht echt gute Laune. Das lässt man dabei auch die Frust raus. Boah, echt der große Stichflamme Kohl. Das ist geil. Boah, vorsichtig. Der scheiß Wind. Der macht die Flamme richtig groß, der Wind. Boah. Da muss man schon aufpassen. Heute mit einem Sturmfeuerzeug angezündet. Boah, mega. Wenn der scheiß Wind nicht wäre. Ich finde das geil, sowas. Jetzt kommen wir schon zur Sache, jetzt wird es schon, das Feuer wird schon kleiner. Konnte schon dicke Rauchwolke hoch, müssen ein bisschen Abstand halten, wegen der Rauchvergiftung. Ja, es hat sich wirklich gelohnt. Es war echt ein tolles das war echt ein tolles Feuerwerk. Das hat sich super gelohnt. Jetzt sieht man noch ein bisschen Glutasche da drin. Wird auch so knistern. Also es hat sich wirklich gelohnt. Das, was ich jetzt mache, ist lebensmüde. Ist zwar verboten auf dem Balkon, aber das ist lebensmüde, was ich mache. Ich lasse nur die Frust raus, weil ich bin heute schon wieder fertig gemacht worden bei Facebook. Aber eine gute Frau hat mir geholfen. Ja. So, dann wünsche ich allen einen schönen Abend. Das Feuer ist jetzt ausgekühlt. Und bis dann, Freunde. Ja, da kommen noch einzelne vereinzelte Funken kommen noch. Wenn andere mit Shisha, mit Marihuana auf dem Balkon rauchen, mache ich dieses hier. Ganz einfach. Ja, wird schon ein bisschen abkühlen. Ja. Ich werde das jetzt auf Facebook reinposten. Ist mir auch komplett egal, wenn da doofe Kommentare kommen. Ist mir scheißegal. Gibt da sowieso nichts dafür. Und ich wünsche allen einen schönen Abend und bis dann, Freunde.